und herzlich willkommen auf unserem Kanal KJ Kali Adventures. Ich bin der Jan und im heutigen Video geht es um die Verdunkelung im VW T6 California Ocean. Aber keine Angst, wir sprechen nicht über die Originalverdunklung, die aus unserer Sicht ein eher missratener Versuch des VW-Ingenieurs ist, sondern ich habe in diesem und im nächsten Video zwei Alternativen dabei, wie ihr euren Bulli verdunkeln könnt und gegebenenfalls auch noch ein bisschen bessere Isolierung hinbekommt. Warum wir die Originalverdunklung nicht ganz ideal finden, seht ihr am besten in dieser Einstellung. Der Stoff in den Türen ist absolut lichtdurchlässig. Er schützt zwar vor Blicken von außen, aber mehr auch nicht. Und auch im vorderen Bereich habt ihr immer wieder Öffnungen, wo das Licht durchscheinen kann. Auch hier maximal Sichtschutz, aber weder richtige Verdunkelung noch Isolierung. Heute im ersten Teil zeige ich euch ein Cover für das Fahrerhaus von der britischen Firma Filegun. Eins vorweg, wir kaufen alles selber, werden also in keiner Art und Weise von den Unternehmen unterstützt, dürfen dafür aber auch unsere ehrliche Meinung wiedergeben. Das Cover kommt in so einer praktischen Tasche und lässt sich dadurch ganz einfach unterm Beifahrersitz verstauen. Es kostet in etwa 50 € plus den Versand aus Großbritannien. Das Cover besteht aus so einem etwas rauen Cordura-Stoff und gibt es auch in unterschiedlichen Designs, wie zum Beispiel mit den Augen, die man öfters sieht. Aber es gibt auch andere Hersteller, die das Ganze zum Beispiel aus Neopren herstellen, was uns auch letztendlich besser gefallen würde, da das Ganze dann ein bisschen flexibler ist, kostet aber auch teilweise deutlich mehr. Gucken wir uns jetzt mal an, wie das Ganze über die Scheibe gezogen wird. Wir müssen dazu erstmal die Tür öffnen. Ziehen es dann ganz einfach rüber auf die Beifahrerseite. Kann man das Ganze noch unter die Scheibenwischer stecken, damit es auch vor Wind geschützt ist. Und zu guter Letzt wird das Ganze noch unter den Spiegeln zusammen gemacht. Damit es dann auch hier hält. So sieht das Ganze von innen aus. Auf der Frontscheibe habt ihr überhaupt keinen Lichteinfall und auf der Seitenscheibe so ein bisschen am Spiegel und auch unten, aber hätte ich mir da etwas mehr Mühe gegeben, wäre es auch hier absolut dunkel. Beginnen wir zunächst mit den positiven Eigenschaften. Es lässt sich super schnell installieren, hat ein kleines Packmaß und es ist auch von innen sehr, sehr dunkel. Kommen wir jetzt zu den Dingen, die uns nicht so gut gefallen. Und das ist zum einen, dass das Cover von außen angebracht ist, hat immer so ein bisschen den Touch von Campingverhalten und es ist natürlich der Witterung ausgesetzt. Aber der größte Kritikpunkt, weiter geht die Tür nicht auf. Ihr müsstet beide Türen öffnen, damit sich das Cover entspannt und natürlich auch die Klettverschlüsse unter den Spiegeln lösen. Nur dann habt ihr vollständigen Zugang und könnt die Türen komplett öffnen. Wir haben immer Jacken da vorne drin, Getränke, Schuhe oder was auch immer, und kommen einfach zu schlecht an das Fahrerhaus dran. Das Ganze lässt sich auch super schnell wieder abnehmen. Einfach die Klettverschlüsse lösen, Tür öffnen. Und dann das Ganze wieder verstauen. Ja, und das ist halt wieder sowas. Ich habe zwar jetzt ein bisschen zusammengelegt, aber letztendlich bräuchte man wieder mehr Platz, damit man es ordentlich zusammenlegt, um es auch irgendwie in die Tasche reinzukriegen. Weil so sieht es wieder blöd aus.
kommen wir jetzt zu meinem persönlichen Fazit und ihr seht schon, wie ich das ganze Teil eingepackt habe. Es ist zwar schon mal ein Schritt in die richtige Richtung im Vergleich zur Originalverdunklung, aber so richtige Freunde sind wir nicht geworden. Fängt jetzt schon wieder an. Ich wollte das Fazit eigentlich drehen, wenn das Teil noch von außen dran ist, aber ich komme einfach nicht vorne richtig in die Türen rein. Und wenn ich dann wieder noch bedenke, ich müsste mir jetzt Mühe geben, das Cover so zusammenzupacken, dass es auch wieder in die Tasche passt. Draußen regnet es, draußen liegt Schnee, draußen ist es übelst dreckig. Einfach nur mal schnell in die Tasche reinstecken ist nicht. Man muss das Ganze schon ordentlich machen, wenn man auf das kleine Packmaß kommen will. Aber wen es zum Beispiel nicht so stört, dass der Zugang zu den vorderen Türen eingeschränkt ist, wenn ihr zum Beispiel die Sitze dreht, was wir ja wiederum nicht machen, kann das Ganze für 50 € eine gute Lösung sein. Kurzum, für uns war das Ganze nicht das Richtige. Schreibt uns doch gerne mal in die Kommentare, wie sieht es mit den Covern aus, die zum Beispiel aus Neopren hergestellt sind. Ist da der Zugang zu den Türen einfacher, weil das Ganze einfach ein bisschen flexibler ist? Das würde uns mal interessieren. Wir haben inzwischen eine andere Alternative, mit der wir auch super zufrieden sind, aber die gibt es im nächsten Video. Für jetzt erstmal, wenn euch das Video gefallen hat, lasst uns gerne einen Daumen nach oben da und wenn ihr unsere zukünftigen Videos nicht verpassen wollt, abonniert unseren Kanal. In diesem Sinne, vielen Dank fürs Zusehen und wir sehen uns beim nächsten Mal. Servus! How did we end up here in the corner, looking like enemies? We used to be the team people talk about, what a chemistry. I can see